Heute einfach mal danke Gott. Danke, dass auch diese Woche rumgegangen ist. Und dafür, dass manches nicht so schlimm war wie gedacht. Danke für ein Lächeln, das sich angefühlt hat wie eine Umarmung mit den Augen. Für die Nachricht, auf die ich gewartet habe. Den Satz, den ich hören musste. Das Gespräch, das mich weitergebracht hat. Für das Lied, wegen dem ich das Radio lauter gedreht habe. Für Kaffee und Schokolade und Eiszapfen, die in der Sonne glitzern. Habe ich Kaffee schon gesagt? Danke auf jeden Fall. Auch für den Lachflash im falschen Moment. Für eine Träne, die nicht erwartet war. Für ein Herzklopfen, ein Bauchgrummeln. Für alles, womit du mir zeigst, ich bin noch am Leben. Danke für die Unterbrechungen, bei denen ich erst hinterher gemerkt habe, wie nötig sie waren. Und danke, dass du mich davor bewahrt hast, sie nicht gleich wieder mit irgendwas zu füllen. Danke, dass manche Pläne aufgegangen sind und dass manches unplanbar bleibt. Danke für die guten Ideen, die ich bekommen und die schlechten, die ich vergessen habe. Danke für die Male, wo ich an der richtigen Stelle Nein gesagt habe. Und ja, wo es gut war. Danke, dass vieles von dem, was in dieser Woche hätte passieren können, nicht passiert ist. Danke, dass jede Nacht der letzten Woche irgendwann vorbei war. Danke für alle, die jeden Morgen das Aufstehen geschafft haben, auch wenn vielleicht nicht jede wusste, wofür. Danke für die Male, wo du mein Wasser in Wein verwandelt hast, mir die Augen geöffnet oder die Kraft für die letzten Meter gegeben hast. Danke, dass ich manche Dinge jetzt liegen lasse. Danke, dass auch diese Woche rumgegangen ist. Und danke, dass du sie zurücknimmst und gegen eine neue eintauschst. Aber jetzt noch nicht. Jetzt, heute, einfach mal danke, Gott. Das ist alles.